Willkommen bei den Simplify Komplizen. Wahrscheinlich sind Sie auch in der Ferien gewesen. Ich hoffe, Sie haben eine schöne und erholsame Zeit gehabt. Haben Sie sich dort auch noch das eine oder andere gefunden, wo Sie gekauft haben und wo jetzt mit dem Koffer retour gekommen ist, wo vorher nicht drin war? Heissen Sie Ihre Schätze willkommen. Nun, genau dort fängt es aber auch an mit dem Kram, der sich ansammelt. Jedes Mal, wo Sie etwas kaufen und heimbringen, tun Sie das irgendwo versorgen. Und in dem Schrank oder in dem Regal oder wo auch immer, dort wird das Zeug langsam immer mehr. Unmerklich. Ein Vorschlag. Jetzt, wo Sie ja in der Ferien waren, eine Woche, zwei, drei, und mit relativ wenig zu Gang gekommen sind, vielleicht haben Sie jetzt gerade den richtigen Blick, um in der Wohnung rumzulaufen oder im Haus und zu schauen, was brauche ich wirklich und was brauche ich eigentlich nicht. Also wenn Sie vielleicht ein paar Schuhe heimgebracht haben, dann können Sie ja schauen, ja, welches Paar Schuhe habe ich jetzt eigentlich gar nicht mehr angelegt und das gerade mal weg tun. Wenn es noch in Schuss ist, geben Sie sie in die Schuhsammlung. Wenn sie wirklich durch sind, dann müssen sie halt leider auf die Müllhalde. Oder wenn Sie das Kleid heimgebracht haben, dann schauen Sie auch, ja gut, wenn ich jetzt das Kleid nachher anlege, wie gross ist die Wahrscheinlichkeit, dass ich das Kleid Nummer 7 dann anlege? Vielleicht kann das dann auch gehen. Dann hat im Rock vielleicht auch wieder jemand anders Freude dran. Das Ziel ist nicht, dass man möglichst schnell einen Kleiderdurchlauf haben, sondern Sie werden so dann halt auch wirklich eher wieder merken, was Sie wirklich brauchen und was Ihrem Stil entspricht. Und dementsprechend dann eben auch wählerischer sein, wenn Sie gehen einkaufen.